Sind ja Waldorfschülerinnen gewesen, Ja. oder sind das? Ehemalige, ja. Ehemalige. Es ist nicht die Schule, wo man den Namen tanzt. Doch. Doch. Wäret ihr so freundlich? Salut zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin gerade in meiner Heimatstadt Basel und mache das erste Mal seit 1,5 Jahren wieder eine Strassenumfrage. Das heisst, ich hoffe, ich habe es nicht verlernt. Bin mal gespannt, wie das Ganze rauskommt. Jetzt geht's los. Viel Spaß! Vielen Dank, dass ihr euch kurz Zeit nehmt für das. Wie heisst ihr, von wo sind ihr? Ich bin Julia und ich komme aus Amerika. Aus Amerika. Aus Amerika? Aus welchem Teil von Amerika? New York City. Und wieso kannst du so gut Schweizerdeutsch? Ich habe so gelernt. Wir fangen an mit der einfachen Frage. Wie viele Menschen leben in der Schweiz? Oh nein, es sind so Fragen. Das sind so Fragen. Ich bin Blondine. Von was soll ich schmecken? Also Kannst du schätzen? 41.000 oder so. Oh, so ein bisschen mehr wie 10.000 Einwohner. Meinst du, in der ganzen Schweiz jetzt nur 10.000 Leute? Ich glaube, wir müssen ein bisschen weiter raufgehen. Wir sind schon eher in der Millionenhöhe. Ich habe keine Ahnung. Und wie viele Menschen leben auf der Welt? Jo, jetzt tust du mir so dumme Fragen stellen. Weiß ich doch. Sorry. 20 Millionen, keine Ahnung. Also, das heißt, fast die Hälfte der Menschheit ist Schweizerin oder Schweizer. Keine Ahnung. Wie viel soll ich sagen? Einfach 30. 30. Nein, 30, nicht einfach 30. Was 30? 30 was? Ja. Nein. 30 Billionen oder so. 30 Billionen, okay. 15 Billionen. Eine Logikfrage. Warum fließt das Wasser im Rhein eigentlich immer flussabwärts? Keine Ahnung. Warum fließt es nicht irgendwie flussaufwärts? Wenn es gegen oben geht. Du hast ein Bankkonto und auf dem Bankkonto hast du einen Jahreszins von 1%. Und du hast vor genau einem Jahr 100 Franken auf das Bankkonto eingezahlt. Wie viel Geld ist jetzt auf dem Konto? Ich bin nicht gut in Mathe. Come on. Ja. Okay, ja. Ein Franken? Was ist mit dem Rest passiert? Da ist immer noch da. Ich habe Ferien. Ferien! Also, willst du meine Mathe-Note sehen? Ah, Schmatte. Das ist Mathe, ja, das hast du richtig erkannt. Ich kann keine Mathe. Aber sag mal, du wirst später mal einen Bankaccount haben. Du hast wahrscheinlich sogar schon einen. Du kriegst einen Zins drauf, du wirst ja wissen, was daraus wird. Ja, dort kommt einfach das Geld drauf. Es kommt einfach das Geld drauf. Ja, Was ist 1% von 100? 1% von 100. Ja. Aber welche Zahl ergibt das? 100? Nein. Ich kann keine Mathe. Nein, wirklich, ich kann das nicht. Wie viel ist 1% von 100? 10, oder? Das wären 10% von 100. Okay, probieren wir es nochmal. Also 10% von 100 sind 10, das heisst, logischerweise ist 1% von 100 dem noch? 1. Ja, super. Wie viel Geld ist jetzt auf dem Konto? 101. Die erste, was weiß. Oh mein Gott, ich bin so glücklich. Wir hatten ja kürzlich die Europameisterschaft. Nach den Gruppenspielen kamen die Achtelfinale. Wie viele Mannschaften nehmen an den Achtelfinalen teil? 4? 4? 4? Was? Nochmal. Keine Ahnung. Fußball ist nicht so mein Ding. Also das ist eigentlich einfach ein simpler Turniermodus. Achtelfinale. Ja, 8. 8. Das heißt, im Viertelfinale wäre es wie viel? 4. Und im Halbfinale? 2. Und im Finale? Also nein, warte! Doppelt! Ja, Finale werden ein gewonnen, aber sie sind ja zwei. Nein, warte, nein, stopp, meine Berechnung ist gerade voll dumm gewesen. 2? 8? 8 Mannschaften im Achtelfinale. Okay, jetzt rechnen wir das auf. Das heißt, im Viertelfinale wäre es wie viel? 12? Wie viele Mannschaften spielen ein Achtelfinale? 16. Sag mal, darf ich fragen, was ist eure Bildung? Wieso wisst ihr alles? Sind im Sek. Ihr seid im Sek, ihr gehört ans Gymnasium. Ihr gehört ans Gymnasium. Wir sind mit der Quizfrage durch. Du hast behauptet, du seist dumm. Kommst du jetzt dumm vor? Ja, Nein. ich schwöre auf Gott. Noch eine Frage für dich als Amerikanerin. Wenn man jetzt einem Amerikaner von der Schweiz erzählt, falls die Person die Schweiz überhaupt kennen sollte, was haben die so für Stereotypen bei uns? Ich sage einfach wegen dem Schoki, Käse. Ja. Und jetzt dürft ihr ja noch rachen, nein, jetzt dürft ihr noch mir eine Quizfrage stellen. Whatever it is, kann Mathe sein, kann Deutsch sein, kann alles sein. Hauptstadt von Mongolien. Ich kenn's. auch nicht. Von der Mongolei? Ja. Ist das Ulan Bator? Ich weiß es doch Ich weiß auch nicht. Du hast mir etwas gefragt, ohne die Antwort zu wissen. Ich weiß nicht. Ach so. Ich habe etwas mit Fußball. Okay, gut. Okay. Also wie viele Spiele aneinander hat Italien bis jetzt gewonnen? Weil sie haben ja mega viele Länderspiele gewonnen. 15. 37. 37, meine Güte. Was stört euch am meisten an der Schweiz? Buben. Buben? Okay, ist das nicht ein bisschen sexistisch? Nein. Das war es mit dieser Strassenumfrage. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über ein Abo und einen Daumen nach oben freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!